Herzlich willkommen zu einer neuen Folge unseres Tech Talks. Heute habe ich einen Vertreter eines Unternehmens zu Gast, die sich vor einem Jahr schon gedacht haben, wir müssen nicht über KI die ganze Zeit nur diskutieren und welche Konsequenzen könnte das alles haben, sondern wir müssen auch einfach mal loslegen und ein paar Dinge umsetzen. Und jetzt werdet ihr euch wahrscheinlich denken, das kommt ein KI-Unternehmen, aber es kommt tatsächlich ein Unternehmen, was eher aus der Verbindungs- und Montagetechnologie kommt, nämlich die Firma Böllhoff. Und zu Gast habe ich heute den Kevin Jostmeier-Zelles, der dort Head of Transformation und Innovation ist. Und ich freue mich sehr, dass wir ihn heute zu Gast haben. Ja, hi. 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 Schön, dass du die Zeit gefunden hast, dass du heute mal berichten kannst, wie ihr eigentlich zum Thema KI steht und was ihr eigentlich schon dort alles gemacht habt. Weil man würde jetzt bei der Firma Böllhoff nicht sofort an KI denken im ersten Blick. Vielleicht kannst du zu Beginn ein, zwei Sätze sagen, vielleicht zur Firma selbst. Ne? Was macht Böllhoff, was stellt ihr her, wo seid ihr da unterwegs? Ja, Firma Böllhoff, schon fast 150 Jahre alt. Man kennt uns nicht und doch hat uns jeder zu Hause. Wir machen Verbindungstechnik. Ich sag mal, eine Schraube kennt man vielleicht eher. Und das im 360-Grad-Ansatz. Darunter verstehen wir, dass wir von der Auslegung, welches Verbindungselement brauchst du, bis zur Produktion von Eigenmarken, aber auch der Beschaffung von Handelsware, riesige Logistikcenter, also Ware zur richtigen Zeit am richtigen Ort liefern wir dir. Wirklich alles rund ums Verbindungselement gibt es bei uns aus einer Hand. Absolut. Und das aus Bielefeld, aus OWL. Sehr bodenständig klingt das Ganze erstmal, aber ihr habt euch bei dem Thema KI einfach auf die Reise begeben, relativ früh und auch, ich würde jetzt mal sagen, auch durch dich als Person so ein bisschen getrieben im Unternehmen. Kannst du uns noch mal mitnehmen, wie seid ihr drauf gekommen und warum war das für euch so wichtig, bei dem Thema KI voranzugehen? Was hat euch motiviert? KI ist ja viel. Also ich sag mal, ich bin reingekommen, als das ganze Thema ChatGPT hochgekocht ist im November 2023. Ja, 22 dann 22 schon, ja. Und wir haben uns natürlich vorher schon mit Daten auseinandergesetzt. Mal besser, mal schlechter. Und mit ChatGPT war die Welt ja auf einmal eine andere, weil man schnell irgendwie was nutzen konnte und das war irgendwie Magie. Das fand ich persönlich spannend und gleichzeitig ist das natürlich eine hohe Chance fürs Unternehmen gewesen. Die haben wir aber erstmal liegen lassen, eigentlich von November, Dezember. Da haben wir es zwar schon gesehen auch, aber da haben wir uns noch nicht so ganz beschäftigt. Februar, März, als die Nachrichten rauskamen, Daten werden geleakt und es könnte auch Risiken birgen. Da sind wir dann sehr hellhörig geworden und haben gesagt, da müssen wir was tun. Und ich komme aus dem Ruhrgebiet, ich mag nicht Dinge verbieten und gleichzeitig auf der anderen Seite trainieren. Also was kann ich unseren Mitarbeitern bieten? Und so bin ich irgendwie da reingeschlittert, sage ich mal. Ja, ich kann mich an die ersten Leaks auch erinnern. Das war, glaube ich, bei Samsung gab es den ersten großen Leak, wo man dann praktisch aus den Modellen wieder rausziehen konnte, was die eigentlich dort eingegeben haben und dergleichen. Ich hatte das auch mal in einem der ersten Vorträgen, wo man gesagt hat, also man muss das schon mit Vorsicht und die meisten Leute haben am Anfang einfach nicht verstanden, dass diese Modelle sich alles wieder merken, womit man sie auch wieder promptet. Ne? Nichtsdestotrotz, das durfte und sollte eigentlich niemand davon abhalten, hat aber einige, euch nicht. Das ist total cool und ihr habt ja dann auch so eine eigene Art GPT-Lösung bei euch gebaut, die ihr, glaube ich, MyGPT nennt. Ja, genau. Also man muss ja jetzt einmal kurz in die Zeitmaschine. Heute ist die Welt sicherlich schon wieder eine andere, aber wenn wir uns in die Zeitmaschine begeben, zu der Zeit gab es nur die ChatGPT-Oberfläche, wenn man so will, noch gar kein Pay-Account, kein Enterprise-Account, nichts. Und wie das so ist, es war kostenlos, also haben wir mit unseren Daten bezahlt. Und genau das Risiko wollten wir minimieren. Aber zu der Zeit hat OpenAI, die Firma dahinter, auch schon die Schnittstelle angeboten und dafür auch einen Datenverarbeitungsvertrag. Und da haben wir gesagt, das finden wir spannend, da gehen wir mehr drauf, weil da haben wir mit Geld bezahlt, hoffentlich nicht mit unseren Daten und es wurde uns zumindest auch vertraglich zugesichert. Plus, dass wir dann die Möglichkeit hatten, auch die Inputs vorher zu filtern. Das haben wir bei uns auf den Servern gemacht. Wir haben einen Filter drüber gelegt, bevor wir das nach Amerika geschickt haben. Und dann hatten wir da aber auch noch einen besseren Vertrag, wenn man so will. Und so kamen wir zur eigenen Plattform, die wir dann kurz selbst entwickelt haben, tatsächlich kurz 2-3 Tage. Für die Mülltonne. Das habe ich von Anfang an gesagt. Das machen wir jetzt, weil Zeitmaschine, es gab nichts. Genau so lange, bis der Markt was hat, was wir nutzen können. Und heute sieht es auch ganz anders aus. Heute machen wir es mit einem Partner zusammen. Das heißt MyGPT, genau. Und war eine spannende Zeit. Dadurch waren wir super schnell total präsent, muss man sagen. Ja, absolut. Und ich meine im Prinzip das, was ich auch immer wieder sage und die Kollegen hier, man muss einfach auch vor allem loslegen. Also man wird Fehler irgendwo auf der Reise machen und vielleicht ein paar Dinge doppelt, aber weil man so schnell und so effizient ist in der ganzen Umsetzung, dann kann man es wahrscheinlich auch dreimal machen und wäre schneller als Softwareentwicklungsprojekte der Vergangenheit. Immer noch schneller und das ist, glaube ich, ganz wichtig und das zeigt ja auch ein bisschen, dass man da
so diesen Pioniergeist letztlich mittragen muss. Und Kosten-Nutzen. Also das war ein Projekt, das hat einfach so gut wie fast gar kein Geld gekostet und hatte aber einen riesen Impact aufs Unternehmen, wenn man so will. War eine sehr spannende Zeit und wir haben es halt auch stark nutzen können. Du sagtest, ich mache Transformation, Innovation bei uns, digitale Transformation. Man braucht ja ein Vehikel, was werbewirksam ist, sage ich mal. Und das war natürlich perfekt vor 2 Jahren, als wir MyGPT hatten, weil das für jeden spürbar war, bei uns passiert was. Ja. Und wir sind da. Und ja, es war nicht die beste Lösung, aber wir hatten eine Lösung. Ja, wir konnten die Mitarbeiter auf unserer Lösung trainieren. Wir konnten ein gutes Gefühl dabei haben. Wir hatten eine sichere Lösung. Und viele andere drumherum, muss man sagen, haben lange und breit diskutiert oder es ignoriert. Ja. Was kann ich, wenn ich jetzt Mitarbeiter bei Böllhoff bin, was kann ich mit MyGPT so machen? Ja, mittlerweile, spüren wir mal bis heute wieder, die Zeit hat sich gedreht. Unsere Plattform bietet viele Funktionen, die man heute auch von den modernen, ich sag mal, ChatGPTs und Co. kennt. Ja. Wir haben verschiedene Sprachmodelle, die man ansteuern kann. Klar, die von OpenAI, aber auch von Anthropic oder solche Sachen. Wir haben verschiedene Teams, in denen wir uns strukturieren auf der Plattform. Ich sag mal, wir haben so eine All-in-One-Plattform geschaffen für persönliche KI. À la Chatbot, aber der Chatbot hat auch einen potenten Webcrawler drauf. Ich kann Informationen im Internet beschaffen. Andere nennen es mittlerweile Deep Research. Auch so Funktionen haben wir bei uns drauf. Wir können Datensilos hinterlegen. Der Nutzer kann sich selber Silos hinterlegen. Wir nennen es Presets, sozusagen Prompt-Vorlagen mit Variablen. Die können wir Mitarbeitenden zur Verfügung stellen. Bestimmte Aufgaben dann immer, dass man schon die Prompts fertig hat. Wir kennen es ja alle, je besser der Prompt, das haben wir schon oft gehört und so ist es ja auch, und besser heißt ja häufig auch länger. Und gleichzeitig will ich im Alltag, wenn ich was Wiederkehrendes habe, das ja nicht immer wieder schreiben und genau solche Vorlagen, dass du dann einfach ein Formular aufgeht, ich kann meine Variablen eintippen und komme dann schneller zum Ziel, hat 2 Dinge. Also einerseits die es können sich das Leben trotzdem vereinfachen, das Wiederkehrende und gleichzeitig nicht jeder weiß, was so ein Prompt auszeichnet oder wie ich ihn spezifizieren sollte. So können wir das Mitarbeitern zur Verfügung stellen. Ja. Das finde ich aber wirklich total spannend, weil es gibt ja diese ganzen Prompt-Sheets und so und dann trotzdem muss ich mich dann damit beschäftigen und dann, ich persönlich bin ja der Meinung, also es ändert sich ja so gefühlt jeden Monat. Am Anfang haben alle gedacht, wer gute Prompts schreibt, der ist total wichtig. Dann wendete sich das Blatt total und sagte, also Prompts, das wird nicht die Zukunft sein, ne, weil im Prinzip werden die Systeme immer intelligenter. Jetzt sind wir irgendwo so ein bisschen dazwischen, also es zählt schon noch gute Prompts, ne, definitiv. Die Modelle fangen ja mehr an, auch, ich sage jetzt mal, die Prompts selber zu erweitern. O1 jetzt bei OpenAI oder O3, was jetzt ja ganz frisch ist. Aber alleine um den Zugang und auch das Verständnis für das, was eigentlich wie so ein Sprachmodell funktioniert, ist das schon wichtig, dass man sich noch wie vor mit diesem Thema beschäftigt. Und das spart unglaublich viel Zeit, weil so einen richtig guten Prompt, der hat natürlich eine gewisse Länge und das ist total ätzend, wenn ich den vergesse. Ich muss manchmal auch mal suchen im alten Chat und so. Also das ist wirklich gut. Ne? Ja, und auch solche Dinge, ich meine, wir kennen alle hallo, ich hoffe, es geht Ihnen gut. Also diese typischen AI-Anfänge, die kann ich ja rausprompten, dass ich das so gar nicht haben will. Aber das will ich ja nicht jedes Mal machen. Ich ertappe mich auch selber, nicht alles, was ich wiederkehrend tue, versuche ich dann direkt irgendwie gut umzusetzen, dass ich das nächste Mal schneller mache. Ein paar Mal habe ich mich aber gezwungen, das jetzt mal zu tun und das ist einfach ein Beschleuniger. Jetzt freue ich mich jedes Mal, wenn ich zum Beispiel meinen eigenen persönlichen E-Mail-Prompt nehme, dann kommt das da raus, wie ich es halt haben möchte, muss da nicht irgendwie dran rumschrauben. Und das, beschleunigt. Ja, absolut. Und gerade Leute, die noch nicht viel Berührung damit hatten, das ist total wichtig, weil die geben dann was ein. Das ist ja oft so. Also viele denken, ja, das ist ja alle, hört mir auf mit ChatGPT oder mit den ganzen Sprachmodellen. Es geht jetzt nicht um Einzelne, weil sie halt eine doofe Eingabe, ich sage jetzt mal wirklich eine blöde Eingabe machen und dann sagen, ja, da kommt ein doofes Ergebnis bei rum. So, und dann muss man mal erklären, jetzt versuch mal das Ergebnis noch zu verbessern und zu verbessern und zu verbessern und zu verbessern. Und dann dauert das natürlich eine gewisse Zeit. Und wenn man dann aber von Anfang an diesen Prompt schon so geschrieben hätte, dann hat man natürlich mit der ersten Ausgabe schon ein richtig gutes Ergebnis erzielt. Und gerade Leute, die halt auch dieses Wechselspiel im Prompting noch nicht so perfektioniert haben im Alltag, da hilft das, glaube ich, extrem. Und für alle anderen ist es eine Effizienz. 2, 3 Gedanken dazu. Also einerseits auf unserer Plattform haben wir es so strukturiert, dass wir verschiedene spezifische Use Cases abbilden und dann versuchen wir auch alles andere aus diesem Team rauszulassen. Dadurch wird es dann schon besser. Gleichzeitig haben wir sehr allgemeine Plätze, da, wo ich mich rumtreiben kann, dann kann ich mich selber so ein bisschen da wiederfinden und spezifizieren mit meinem Prompt, aber vielleicht auch mit den Daten, die ich dort hinterlege etc. Und ich glaube, ganz wichtig,
ist Lernkurve. Also muss man ja bei sich selber mal feststellen, auch ChatGPT habe ich auch von Anfang an in dem Sinne genutzt, wie viel Lernkurve wir jetzt schon gemacht haben und wie viel einfach normal ist mittlerweile. So, wenn das nicht rauskommt, was ich möchte, dann sage ich, klappt nicht die Technik, sondern ich weiß, dann schreibe ich nochmal anders oder ich mache nochmal anders. Also wie viel diskutiert man mittlerweile mit so einem Bot, bis man zum Ergebnis kommt. Das ist ja Routine, die man aufgebaut hat. Und da muss ich sagen, bin ich halt so happy bei uns, dass wir so früh angefangen haben. Das war ein freiwilliges Projekt, Mitarbeiter konnten freiwillig mitmachen. Und heute haben wir über 1000 Mitarbeitende auf unserer Bot-Plattform, die jeden Tag lernen. Ich musste nicht immer ein sehr, sehr spezifisches Training machen und die Leute wochenweise zu Microsoft und Co. schicken, sondern die haben das Werkzeug, wir sagen bei uns, das ist der Taschenrechner sozusagen, und probier aus, wo er dir hilft. Ja, absolut. Und da haben wir jetzt echt schon eine steile Lernkurve hingelegt und dadurch kommt halt immer mehr Nutzen rein. Das sehen wir an den ganzen Nutzungszahlen und Statistiken. Ja, mega spannend. Ich meine, 1000 Leute bei euch drauf. Wie viel hat Böllhoff? 3000, würde ich mal schätzen? Wir sind so circa 3.500 Menschen, wobei man sagen muss, so 2000 sicherlich auch davon in Produktion. So ganz genau kann ich es nicht sagen. Also eine hohe Quote, die sich freiwillig angemeldet hat, ja, absolut, die dabei ist. Definitiv. Also das ist schon, also ich würde jetzt mal sagen, wenn man ein Drittel seiner Leute schon auch mit so einem System arbeiten hat, ist das schon für ein Industrieunternehmen eine hohe Quote. Also das heißt, es geht nicht nur darum, dass du eine technische Lösung schaffst, sondern irgendwie muss sie akzeptiert werden und muss die Leute ja irgendwie dahin führen. Das passiert ja auch nicht von selber. Ne? Und wie seid ihr da? Habt ihr da eine eigene Strategie entwickelt oder bist du hingegangen mit der Betriebsversammlung und gesagt, das ist der neueste Scheiß, den müsst ihr jetzt alle benutzen? Betriebsversammlung wichtig. Wir sind immer in Zusammenarbeit mit unseren Betriebsräten. Ganz wichtiger Punkt. Ja. Grundsätzlich muss man aber sagen, waren wir immer im Rahmen der Möglichkeiten unterwegs, so würde ich es nennen. Das heißt, für Mitarbeitende freiwillig und wir hatten jetzt kein Entwicklerteam dahinter, sondern das waren eigentlich auch freiwillige Zusatzleistungen von unseren Entwicklern, die Bock hatten. Und marketingtechnisch und auch trainingstechnisch, wir hatten 2 Werkstudierende zu der Zeit, wir haben Videotrainings aufgezeichnet, kurz und knapp, ich glaube, wir haben 3 an der Zahl. Einmal darauf hingewiesen, was ist das überhaupt, was ich da nutze, so technisch, das ist sicherlich interessant. Dann, wie funktioniert unsere Plattform? Und worauf muss ich achten? Ne, weil auch heute gibt es immer noch ein paar Dinge, da sollte ich vielleicht drauf achten. Ja, und dann gab es eine Onboarding-E-Mail entsprechend dafür. Man hatte diese Trainingsvideos und wir haben ganz am Anfang schon einige In-Person-Trainings gemacht und auch virtuelle Trainings gemacht, aber verschwindend gering, weil größte Teil war Mund-zu-Mund-Propaganda. Ich habe ein Werkzeug, das darf ich nutzen, das ist zugänglich, es funktioniert. Und schon ist auch der Mittelstand dabei und sagt, geil. Weil unsere Mitarbeitende, häufig ist ja das Klischee bei solchen Firmen wie Böllhoff, wir haben keinen Bock, wir sind altmodisch, die können das sowieso nicht und die Mitarbeitenden, die tippen da noch auf Schreibmaschinen so ungefähr. Noch einen blauen Kittel an. Und genau, aber das ist halt nicht so. Nein, ne? ich wollte gerade sagen, es ist definitiv nicht so. Es sind ja Hightech-Unternehmen. Ne? Genau, und das finde ich einfach ein tolles Beispiel auch bei uns. Manche Themen durchs Unternehmen zu treiben, ist natürlich viel schwieriger, aber so ein Thema, wo die Leute irgendwie Lust drauf haben, da merkt man auch, ohne viel Aufwand und Marketing intern, ist es jetzt innerhalb von einem Jahr plus ein paar Monate einfach skaliert. Ja. Und das ist richtig toll zu sehen. Und die Nutzung steigt halt wirklich linear an. Ja. Nicht exponentiell, muss man sagen, aber linear steigt es an. Wir sehen es ja immer, wie viele Tokens durchgebrannt werden und so. Das ist schon cool. Ja, auf alle Fälle. Und ich glaube, das ist auch nochmal ein wichtiger Punkt, den viele unterschätzen. Ich habe das ja auch am Anfang, auch selbst in so einem Forschungsinstitut musste ich das ja so erstmal so realisieren, dass bei dem Thema, und das kann ich wirklich sagen, bei diesem Thema KI, insbesondere generative KI, es total gut getrieben werden kann durch die Freiwilligkeit der Leute. Ja. Es gibt einfach eine hohe Begeisterung und ich glaube, in jedem Unternehmen gibt es auch diese Leute, die so begeistert sind, die wollen und es ist auch die Kunst, die einfach von alleine zu lassen bei dem Thema. Ja. Das ist ganz, ganz wesentlich und wie die das schneller schaffen, die haben da einfach viel mehr davon. Ja. Ich habe das wirklich selten bisher erlebt in einem Themenfeld, in einem Technologiethema, was ja irgendwie schon Hightech, also richtig hier, ne, also hoch anspruchsvoll eigentlich, aber eben doch so einfach zugänglich und so vor allem so schnell Erfolgserlebnisse zu bekommen, das ist total wichtig. Also ist total wichtig. Und die größere Hürde zum Teil, die ich manchmal sehe, ist,
Wie schaffe ich es, die Unternehmensspitze eigentlich bei dem Thema mitzunehmen? Weil für die ist es erstmal vielleicht auch ein bisschen beängstigend, wenn jetzt, was der freiwilliges Projekt, die machen jetzt alle was und mit KI und selber vielleicht man auch nicht so belesen ist in dem Themenfeld oder noch nicht. Ich habe sehr viel mit C-Levels ja zu tun und sehe auch immer, wie die interessiert sind, aber auch manchmal so ein bisschen skeptisch und es ist doch noch Hype oder legt sich das alles wieder? Also da sind wir zwar jetzt schon über den Punkt, glaube ich, hinweg, dass alle die Bedeutung verstanden haben, das ist auch, wird auch gepusht. Aber wie war das bei euch? Weil ich denke, kann mir schon vorstellen, am Anfang, ne, dann denkt man eher, was will der Kevin jetzt hier? Ja, absolut. Ja, also wir waren ja zu der Zeit zumindest getrieben von, wir sehen Opportunitäten, aber wir wollen das Risiko minimieren. Und dann war ich in der Luxusposition, dass ich in die Rolle gerutscht bin für digitale Innovation, ans Board berichtet habe an der Stelle und gesagt habe, ich habe eine Idee. Und ich brauche kein Geld. Und wenn ich kein Geld brauche, eine Idee habe, dann werde ich auch machen lassen. Ne? Und das hat dann da funktioniert. Und ich habe bis heute nicht angeklopft, dass ich jetzt irgendwie richtig viel Geld brauche, um das A oder B zu machen. Deswegen stand das Management Board eigentlich nie vor der Option, machen wir das jetzt aus wirtschaftlichen Gesichtspunkten. Vielmehr habe ich immer gezeigt, wie viel wir schon eingespart haben. Beispiel, wir haben auch auf unserer Plattform eine Dokumentenübersetzung von Kölner Übersetzungsdienst. Wir mussten auf einmal kein Pay-per-User mehr machen, sondern wir haben nur noch Pay-per-Use, 1 Euro pro Dokument. Wir haben irgendwie hunderte Dokumente übersetzt und da habe ich schon gesagt, okay, meine Hypothese ist, das hat jetzt das alles schon refinanziert, weil 100 Dokumente händisch übersetzen sicherlich teurer gewesen wäre. Ja, absolut. Und damit war das Thema für diese Plattform und was wir da getrieben haben, relativ einfach fürs Board, plus das Interesse auch da. Also auch unsere Inhaber, ich erinnere mich an die Anfangszeit, dass ich denen die Plattform auch gezeigt habe. Die waren total interessiert, wie funktioniert das eigentlich und haben auch immer mal wieder zwischendurch Rückfragen gestellt. Also die sind dabei. Sicherlich nicht technisch so tief drin, aber definitiv würde ich sagen, keine Angst, sondern interessiert, was das in unserer Welt so verändert. Und dadurch hat KI an sich halt nochmal einen neuen Anstrich gekriegt, was vorher sicherlich schwierig war, weil man in vielen Datenprojekten viel Geld verbraucht hat, sage ich mal. Ne? Ja, gut, so IT, gerade interne IT-Projekte haben ja nicht den besten Ruf, sondern erstmal Probleme zu schaffen, anstatt sie zu lösen. Und das ist tatsächlich so ein Thema. Und ich glaube, da sieht man einfach, wie schnell man auch tatsächlich Nutzen stiften kann. Das ist ganz lustig. Das Kölner Übersetzungsunternehmen, was du meinst, hat seine Wurzeln hier 2 Gebäude weiter, im Heinz-Nixdorf-Institut. Das sind tatsächlich die Wurzeln des Ganzen. Aber da brauchen wir nicht drauf heute jetzt eingehen. Aber so oft. Aber vielleicht an der Stelle, ne? Vor ChatGPT kannten wir alle, oder was heißt wir alle, aber viele nicht Generative AI. Oder, ich auch nicht, habe mich nicht zumindest damit beschäftigt, war immer ein sehr starker Nutzer dieses Übersetzungsdienstes, was ja nichts anderes war. Und auf einmal mit ChatGPT gab es so viele Ängste, auch, sage ich jetzt mal, bei Arbeitnehmervertretern etc. Total spannend und DeepL hat man aber trotzdem die ganze Zeit nebenbei genutzt. Ja, absolut. Und ja, und ist ja wirklich, also ist ja eins der großen Startups, KI-Startups in Deutschland, ne? Also eine absolute Erfolgsstory. Deswegen kann man DeepL da auch auf alle Fälle erwähnen. Dafür muss man sich in Deutschland auf keinen Fall schämen und ist ein tolles Unternehmen. Was mich nochmal interessieren würde, das hattest du angesprochen, jetzt seid ihr ja kein kleines Unternehmen, das heißt, ihr habt einen Betriebsrat und müsst auch irgendwie den mit einbinden. Meine Erfahrung in den letzten Jahren, auch schon die letzten 10 Jahre, würde ich sagen, beim ganzen Thema Digitalisierung, habe ich die Zusammenarbeit mit Betriebsrat, auch mit den Gewerkschaften eigentlich mal sehr schätzen gelernt. Also ich kannte das vorher auch nicht und war immer sehr beängstigt und so, weil man dann dachte, die sind nur hier von der Sorte, wir verbieten alles. Meine Erfahrung war das bisher nicht, auch bei vielen Unternehmen, auch wenn man Dinge diskutieren musste. Es waren aber zum Teil sehr berechtigte Sachen, aber sie haben sich nie im Weg gestellt. Also man konnte es immer sehr gut gemeinsam, wenn man sie auch früh mitgenommen hat. Welche Erfahrung hast du da gemacht? Ja, das früh mitnehmen, glaube ich, auf Augenhöhe mitnehmen. Also wir sind, wie gesagt, in engen Gespräch mit den Betriebsräten, nehmen sie mit. Wir haben verschiedene für die Gesellschaften und nicht immer ist es einfach, weil das Thema auch so hochgekocht ist zeitweise, sage ich mal. Und je nachdem, mit wem man spricht, ist das die größte Gefahr und da muss man natürlich Ängste haben. Gleichzeitig muss man sagen, sind wir im Gespräch, wir sind Inhaber geführt, unsere Inhaber sind sehr nah und ich glaube, wir versprühen jetzt nicht die Vision, dass wir bald nur noch Roboter haben und keine Menschen mehr bei uns im Unternehmen. Das muss man halt dazu sagen. Und diese 2 Welten prallen dann teilweise aufeinander. Wenn man dann aber darüber spricht, was tut man, warum tut man das, wie nimmt man die Leute mit, nehmen wir die Leute überhaupt mit? Ja. Und da sind wir wieder bei Freiwilligkeit. Wenn ich sehe, die Leute, die wollen es ja nutzen, war das kein Problem.
gleichzeitig technisch erläutern und man muss schon sagen, Betriebsräte, und das kann ich verstehen, aber auch im Management letztendlich, man fühlt sich ja schon manchmal überfordert, wenn man es nicht mehr versteht. Ja. Und das ist bei der Technologie nun mal so. An einigen Stellen versteht man es nicht mehr. Selbst dahin, die es machen, verstehen es ja nicht mehr. So die können es auch nicht erklären, ne? Also das ist definitiv so. Und dann ist es, glaube ich, Charakter. Ne? Dem einen ist das wohler und dem anderen geht es dann mit unwohler, wenn er es nicht ganz so versteht. Gleichzeitig sind wir da partnerschaftlich unterwegs und gucken halt, wo uns die Reise auch hinführt. Manchmal hat man so den Drang, und wenn ich im Austausch bin mit anderen Unternehmen, wollen wir sehr viel festzurren und festschreiben und Regeln auferlegen und alles muss geprüft werden. Ist halt auch schwierig. Ne? Also erstens Geschwindigkeit zu behalten ist schwierig und das richtig zu machen auch. Also ich will keine Regel haben, die ich morgen schon wieder brechen muss. Ja. Und welche Regel und wie schreibe ich sie dann? Oder wird sie so? Und das ist halt so ein bisschen austarieren immer mal wieder. Ne? Aber unterm Strich sind wir da gut und ich glaube, das Wichtigste, was wir auch festgehalten haben, ist regelmäßiger Austausch. Ja, absolut, um einfach auch zu reflektieren. Ne? Also ich kann das schon nachvollziehen. Jetzt bin ich ja selber so sehr eher auf der Sorte Technologie orientiert und erstmal Push. Aber es doch mal jemand zu haben, der einen zwingt, das auch mal zu reflektieren. Ist man in die richtige Richtung, geht man vielleicht an der Stelle zu weit und was sind die Konsequenzen? Ja. Und dann in Diskussion zu bleiben, ist total wertvoll und macht dann die Lösung am Ende des Tages wirklich auch besser. Das ist definitiv so. Was sind eure Pläne mit MyGPT? Abschalten auf jeden Fall nicht mehr, weil ich glaube, dann habe ich mein Büro vollständig mit Mitarbeitenden, die fragen, wo ist mein Taschenrechner? Generell kommen wir ja immer wieder auch an die typischen klassischen Probleme von AI, Daten. Wir wollen weitere Daten anbinden, mehr Daten anbinden, spezifischere Daten anbinden, dass unsere Bots sag mal, immer mehr in den Spitzensport gehen. Ein Kollege vom Bauunternehmen in Bielefeld, Goldbeck, redet immer gern von Spitzensport und Breitensport. Das übernehme ich auch gerne. Breitensport wäre der Taschenrechner für alle, irgendwie breit zugänglich, das Intranet verfügbar machen und solche Sachen. Und im Spitzensport, da gehen wir jetzt halt immer mehr rein. Und dafür brauche ich halt manchmal deutlich spezifischere Daten. Und dann bleibt es halt wieder schwierig. Ne? Dann ist es halt nicht mehr so einfach. Ja, definitiv. Das zum Beispiel. Und gleichzeitig Funktionalitäten vereinfachen. Wir haben schon sehr viel drauf. Das, was es bei OpenAI mittlerweile gibt an Tools, da haben wir schon lange drauf. Also wir haben viele Optionen da, aber den Mitarbeitenden irgendwie nochmal fragen, okay, wie nimmst du es wahr, was kann man da verbessern und da einfach bessere Oberflächen schaffen, sage ich mal. Bis dahin, dass es auch weitere Sprachmodelle geben wird, die wir integrieren müssen können. Und am Puls der Zeit bleiben, so würde ich sagen. Das ist ja ein hoher Technology-Push zu erkennen, jeden Tag. Ne? Ja. Okay. Also wollt ihr irgendwann so weit gehen, wenn du hast gesagt, auch in spezifische, also dass ihr auch wirklich die Modelle feintuned in dem Maße, also dass ihr wirklich aufwendige Hardware, ich wäre ja auch immer eine Frage, ne? Ich weiß jetzt nicht, was habt ihr an Hardware dahinter, also habt ihr wirklich jetzt ganz teure Hardware, die jetzt Zehntausende oder Hunderttausende von Euro kostet zum Teil, die gibt es ja auch, oder sagt ihr, das, was ihr macht, ist eigentlich noch wirklich einfaches Anpassen der Sprachmodelle und jetzt nicht wirklich ein komplexes Feintuning dahinter? Ja, genau. Also wir haben ganz am Anfang einiges ausprobiert vor einem Jahr. Wir sind da im Moment von weg. Ich würde uns immer eher auch als Anwender platzieren und darin müssen wir gut sein. Und die Plattform, die wir geschaffen haben, ist halt auch, deswegen nenne ich es auch Plattform, ein Ort für den Mitarbeitenden. Für uns ist immer eine hohe Komplexität darin, dass wir so viele Programme haben. Und das ist so eigentlich das Schwierigste für den Mitarbeitenden, der Vertrieb machen soll. Der soll unsere Verbindungsstelle mitverkaufen. Ja. Und deswegen versuchen wir da möglichst viel draufzubringen. Wenn ich jetzt an eine Weiterentwicklung denke, an der wir gerade arbeiten, Transkription. Warum soll ich das in einem weiteren Tool machen? Ja. Wenn ich doch am Ende mit meinem Transkript ein Protokoll schreiben möchte, ich möchte vielleicht da irgendwann nochmal drauf zugreifen, ich möchte das vielleicht direkt versenden per E-Mail, dann doch bitte auf meiner Plattform direkt, dann habe ich da mein Datensilo hinterlegt und auch alle anderen Funktionalitäten habe ich auch dort schon, dann kann ich es auch direkt da transkribieren letztendlich. Und weil wir Stand heute auch nicht mit einem Copilot unterwegs sind und aus meiner Sicht möchte ich auch gar nicht mit einem Copilot unterwegs sein. Würdet ihr euch jetzt wahrscheinlich aktuell eher schlechter stellen? Wir haben da mal ein kleines Video dazu gemacht Ende des Jahres. Auf jeden Fall. Ein Review, wo wir das ja eher als Lowlight, also weil das wäre ja eine einfache Lösung für alle gewesen, aber... Es funktioniert nicht so, wie es funktionieren sollte und selbst wenn, wird das immer noch eine andere Facette sein für eben Office-Produkte und da kann das sicherlich irgendwann besser sein.
Aber ja, auf unserer Plattform möchte ich halt viel mehr Funktionen draufbringen, dass wir einen Ort haben, wo wir es haben, wie ich gerade schon sagte, Dokumenten übersetzen. Da muss ich nicht wieder das nächste Portal öffnen, sondern das mache ich auch da. Und wenn ich recherchieren will, mache ich das da. Wenn ich meine Produktdaten haben will, mache ich das da. Und da geht eigentlich viel mehr der Weg hin, dass wir viel mehr zentral an einem Ort zur Verfügung stellen wollen. Und das aber, und da bleibe ich wieder als Anwender, KI-Anwender, das heißt, wir stöpseln da ganz viel zusammen. Auch die Plattform entwickeln wir nicht alleine, sondern das macht, oder beziehungsweise wir sind im Co-Creation-Prozess. Und da geht es viel mehr hin, glaube ich. Und aus meiner Sicht, Stand heute zumindest, mal gucken, was ich nächstes Jahr sage, ist das jetzt gerade der Weg, der sinnvoll ist. Also wir müssen nichts feintunen für uns heute. Unser Geschäftsmodell, da muss nichts gefeintuned werden, um da was in die Produkte zu bringen. So, in einer Schraube brauche ich kein Sprachmodell. Ja. Und demnach sind wir einfacher Nutzer. Ja, absolut. Eine Idee, die ich immer spannend finde, also ich sehe das ähnlich jetzt gerade bei der Größe eines solchen Unternehmens, da würde man sich auch schnell verheben. Also wenn man sieht ja, welche Summen da unterwegs sind und notwendig sind in Hardwareinstallationen, die Kompetenzen dazu sind jetzt auch nicht einfach mal so, das ist dann schon nochmal ein anderes Level, sage ich jetzt mal. Und also keine Ahnung, weil er findet ja auch nicht immer das Internet, sondern benutzt das einfach und dergleichen. Genau. Also man muss ja halt gucken, welche Technologien muss ich wirklich selber finden. Momentan haben wir ja noch das Glück und wir hoffen, dass es lange so bleibt und es sieht ja auch so aus, dass ein Großteil noch durch die Open-Source-Initiative, die mitgekommen ist, das ist ja das, was ja alle befähigt. Dann bleibt das natürlich spannend, sodass man sich eher beschäftigen muss, wie schaffe ich Open Source gut zu verarbeiten in meinem Unternehmen sicher und vernünftig, dass man damit umgeht. Und da sehe ich eher Defizite, gerade im Mittelstand, die halt sagen, Open Source, das kann ja nichts wert sein und so, es kostet doch nichts oder ist nur voll mit Viren und sowas. GitHub, was ist denn das jetzt hier und so. Also das sind eher so Dinge, an die ich auch ansetzen würde. Aber ein Gedanke, den ich total spannend finde, den ich momentan auch mit diskutiere, ob es nicht doch sinnvoll wäre, spezifische Sprachmodelle zum Beispiel durch, ich sage jetzt mal, eine gewisse Branche voranzutreiben. Dass man sagt, sind eher Verbünde von Unternehmen, wenn wir unsere Daten zusammenführen, weil ich glaube, mittelständisches Unternehmen hat man auch nicht so viele Daten wiederum. Ne? Und man bringt ein paar zusammen, die sagen, wir gehen eine strategische Partnerschaft ein, was wir ja schon immer gemacht haben. Also die Automobilisten haben es in Produktionsbereichen ja schon immer gemacht, auch bei dem Thema Daten und dementsprechend auch bei dem Thema Sprachmodell. Das finde ich einen spannenden Gedanken, auch wenn mir noch nichts bekannt ist, dass da irgendwelche wirkliche sich auf den Weg gemacht haben. Aber es wäre eine Chance, weil auf jeden Fall. Ich habe gelesen, also, und das haben jetzt ja auch einige schon bestätigt, dass irgendwie im Laufe dieses Jahres man im Prinzip diese ganzen Sprachmodelle haben alles gelernt, was so frei verfügbar ist. Und danach ist ja gar nichts mehr da. Und das Einzige, was noch da ist an Daten, ist das, was wahrscheinlich in Unternehmen oder hinter Schranken ist. So, das wird ja dadurch noch wertvoller, aber man muss es dann irgendwie auch verwerten können. Ne? Ja, da komme ich wieder so ein bisschen aus der Schiene. Ich nehme gerne Opportunitäten gerade mit, aber vor allem versuche ich, was das angeht, wenn ich da wirklich Aufwand reinstecken müsste, vom Problem herzukommen. Dass ich nicht was entwickle, was wir am Ende zwar cool ist, aber wir haben gar nicht das Problem gehabt. So. Und deswegen fällt mir das dann schwer. Da müsste ich eher aus der Problemschiene kommen. Haben wir gerade das Problem, dass wir unsere DIN-Normen nicht selber verstehen? Keine Ahnung. Was mir aber so spontan gekommen ist, wir denken nicht nur drüber nach, sondern probieren uns auch aus im Patentbereich. Wollte ich gerade sagen, ich hätte nämlich genau einen Use Case dafür, das wäre nämlich das Thema Patente. Ne? Und da sind wir auch mit Partnern unterwegs, die, ob die jetzt feintunen oder nicht, kann ich gar nicht sagen dann im End. Aber da ist super spannend, weil da hat man sehr viel qualitative, strukturierte Daten. Es kommen irgendwie 5000 Patente im Jahr, irgendwie neue, auf x Sprachen. Da irgendwie beizubleiben und gleichzeitig für uns eine riesen interessante Quelle, was entstehen für Produkte, was braucht es da vielleicht für Elemente, welche Branchen entstehen daraus. Super spannend, wenn man da halt deutlich besser die Patentwelt versteht. Auch strategisch richtig aufstellt. Ich habe einen Doktoranden, Phoenix Contact war ja auch neulich hier, und da habe ich einen Doktoranden genau bei dem Thema Patente. Und wenn man sich damit viel beschäftigt, ich bin gar kein Patentexperte, sondern komme ja mehr von der Technologie, aber dann sieht man ja auch, dass da ja sehr viel strategische Entscheidungen hinter Patenten mittlerweile liegen und ganze Märkte sich öffnen oder zugehen, wenn man sich falsch verhält. Und es doch, glaube ich, auch eine geopolitische Sicht auf das Thema Patente gibt. Ich kenne das jetzt so ein bisschen aus der Automatisierungstechnik, paar Geschichten, die ich gehört habe, wo Dinge hier erfunden wurden und ohne die Patente tatsächlich irgendwie nachgebaut und dann auch umgangen werden, und das ist relativ schwierig. Also das wäre so ein Thema, wo ich glaube, da kann man sich schnell vielleicht auch mal im deutschen Markt eher zusammenschließen bei solchen Themen und gemeinsame Strategien und auch vielleicht auch diese Technologie dafür nutzen. Aber ich denke,
bin da bei dir, das ist viel Zukunftsmusik auch dabei, aber auch in die Richtung müssen wir ja zumindest denken. Der Korridor ist halt total breit, was die Zukunft angeht. Ne? Wo wird man da wirklich mal landen? Ist gerade, finde ich, echt Glaskugel. Nicht, weil man unprofessionell ist, sondern es ist wirklich an vielen Stellen nicht vorherzusehen, wo das landen wird. Ja, gerade der Application Layer, so nennen wir das bei uns gerade, ne? Das Anwenden davon und die Anwendung dafür. Jeden Tag kommt was Neues und das hat sogar Daseinsberechtigung. Wird es das in 3 Jahren noch geben? Wieder schwierig. Ich fange mal an mit Webseiten. Ne? Wurde jetzt auch schon länger darüber diskutiert. Brauchen wir auch noch Webseiten, weil wir machen ja nur noch die Bots. Ja, wer weiß, wie das so in 3, 4, 5 Jahren... Ich glaube schon. Ich komme noch, also ich habe einen meiner ersten Computer, da hatte ich noch MS-DOS drauf. Ich weiß nicht, ob du das noch kennst, also noch vor Windows-Zeit. Und da muss ich mich mal dran erinnern, dass wir da wieder enden dann. Ne? Also in der Prompt-Eingabe und kriegen Text raus für alles. Ne? Also das ist praktisch schon fast ein Rückschritt. Das glaube ich jetzt, hoffe ich nicht, aber wer die Zeit noch kennt, der weiß, dass das schon mal so war. Ne? Dass man tatsächlich alles nur, oder musstest du auch alles dann genau wissen, damit du dann auf ein Laufwerk zugreifen konntest. Also ich meinem Sohn das erklärt, der kriegt total die Krise und kann sich, was habt ihr da gemacht? Ich sage, es war aber so. Und fanden das auch ganz gut so und sehr umgänglich. Ne? Es ist halt immer so eine Entwicklungsgeschichte. Vielleicht zum Abschluss. Viel wird momentan gesprochen über AGI, die allwissende KI. Scheinen jetzt ja die Durchbrüche zu sein. Ich weiß nicht, ob du es verfolgt hast mit O3 jetzt. Das Sprachmodell, was ja offensichtlich mindestens so schlau ist wie der durchschnittliche Mensch, also zumindest was auch solche Intelligenztests, wo andere Modelle wirklich grauenhaft schlecht bisher waren. Und einfach genau diesen Gedanken, den du gesagt hast, also ich habe eine KI-Lösung, die alles kann. Ich kann übersetzen, ich kann transkribieren, ich kann praktisch jede Aufgabe, ist nicht mehr spezialisiert. Ne? Also wahrscheinlich, da sind wir, glaube ich, jetzt gerade schon, ohne dass wir eigentlich diese große News haben. Aber wie stehst du dazu? Also wie hast du eine Perspektive da drauf? Verfolgst du ja bestimmt das Thema auch? Also so futuristisch gedacht kann ich mir ganz viel vorstellen, ehrlicherweise. Da sehe ich ganz viele Möglichkeiten, auch heute schon, ehrlicherweise. So diesen Orchestrator-Layer, dass ich dadurch halt ganz viel machen kann. Die Technik ist da, man muss es halt nur anwendbar machen. Und das wird halt dann die Schwierigkeit in Unternehmen wie bei uns auch. Digitalisierung war schon nicht so einfach. Bei uns natürlich mittlerweile alles digital, aber das geht auch so schon besser, auch ohne KI. Ja, es gibt noch andere Unternehmen, das ist, glaube ich, muss man dazu sagen. Ne? Und jetzt halt im Beispiel von unserer Plattform, die Software zur Verfügung zu stellen, über Schnittstellen und dann halt auch die Macht zu geben, das automatisch zu steuern. Vorstellbar, aber auch noch sehr herausfordernd. Auf alle Fälle. Ja, super. Kevin, vielen Dank. Es hat total viel Spaß gemacht, einfach mal so über die Themen zu diskutieren, die auch, glaube ich, sehr aktuell sind. Ich glaube, ein tolles Beispiel, was ihr bei Böllhoff momentan macht und zeigt einfach, geben uns Mühe. Man muss einfach es auch mal machen. Ne? Und schreibt bitte gerne mal in die Kommentare, wie ihr das findet. Wo steht ihr in den Unternehmen oder was kennt ihr für Fälle? Ich glaube, das ist ganz, ganz wichtig hier auch nochmal. Oder ihr habt noch gar nichts gemacht. Auch das soll jetzt nicht demotivierend wirken, sondern man sieht ja, wie viel man dann auch in wenigen Monaten oder in 1, 2 Jahren dann tatsächlich voranbekommen muss. Und da gibt es jetzt, glaube ich, keinen Weg mehr zurück, sondern da müssen wir einfach in das Thema weiter investieren. Vielen Dank und bis zum nächsten Mal.